Grüß euch benannt und einen Sakrischgurden. Jetzt Kasperl. Ja, wie versprochen, mit leichter Verspätung, geben wir uns heute die Zusammenfassung vom Streamer von gestern. Wir schauen bei Rendern hochladen. Ich verlinke euch das Originalvideo wieder in der Beschreibung, wenn ihr euch mal blödes Gesabbel nicht anhören wollt. Ich bin gespannt. Die Geschichte ist jetzt hier auf 16,5 Minuten runterbrochen. Das Originalding war über eine Stunde. Aber ich habe mir von zuverlässigen, liebenswerten Leuten aus der Community sagen lassen, das Hauptmet ist drin. Also da bleibt nichts auf der Strecke liegen. Und dann brauchen wir uns dann auch nicht 50 Minuten unnützes Gebrabbel vom Dicken anhören, sondern das gibt jetzt konzentriert, das Met. Gestern war ja bloß dieser kurze Video mit den TikTok-Geschichten. Ja, war ein bisschen fad. Man hat nicht so viel rausholen können, aber dafür bin ich gespannt. Das verspricht hier, ist jetzt der erste große Stream nach der Verhandlung eigentlich. So, den aus dem Wald, weiß ich nicht, das war so halbscharig. Das andere Ding war so 3 Minuten. Der Vlog. Ich bin gespannt. Ich habe einmal kurz in die Mitte reingesappt, um zu schauen, wie es von der Lautstärke passt. Ich hoffe, das haut so hin. Aber seid gewarnt, Rainers Stimme ist fürchterlich. Also noch fürchterlicher wie sonst. Die Aufnahmequalität ist unter aller Arsch. Und man sieht ihn nicht auf Kamera, sondern nur irgendein uraltes Foto von ihm, wo er noch ungefähr 100 Kilo weniger gehabt hat. Dementsprechend genug gesabbelt und einer in Rainer. Wisst ihr, was das für eine Arbeit ist? Mit Rendern, mit Hochladen. Also ganz im Ernst, Leute. Ihr unterschätzt das immer. Aha, das Intro ist klassisch. So. Einen wunderschönen Abend und ein herzliches Willkommen beim Drachen. Ich bitte um Entschuldigung dafür, dass ich aktuell keine Cam an habe, aber ihr könnt euch denken, dass es aktuell in Hotels nicht besonders praktisch ist, wenn man, wenn man jetzt die Cam an hat. Warum? Warum nö? Was labert er da? Der kann sich doch in seinem Hotelzimmer vor einer weißen Wand hocken und kann da einen Stream machen. Das ist doch wieder saudummes dahergesammelt. Wie paranoid kann man eigentlich sein? Klar, da jetzt nicht sagen, hey, hier sind wir im so und so Hotel, schaut's mir an. Obwohl, das wäre ihm auch zuzutrauen. Aber der kann doch mit... Hä? Ich weiß jetzt auch nicht, wie es jetzt mit seinem Laptop ist, ob der jetzt immer nur kaputt ist oder... Aber... Ihr Profi-YouTuber. Ohne Cam. Aber gestreamt muss werden, weil ansonsten kann man nämlich keine Barren rein. Ich bin momentan auf der Suche nach einer Alternativlösung, derzeit habe ich aber leider keine. Also Alternativlösung, benutzt die Cam, die du hast. Oder, viel geiler, kauf da mal eine neue. Weil die nämlich alt und scheiße ist. ich bitte euch um Entschuldigung dafür, dass ihr aktuell keine Hör auf, dich zu entschuldigen, wir wissen, dass du es nicht ernst meinst. Cam habt. So, jetzt müsst ihr euch leider mit einem Foto von mir begnügen. Das ist ein ziemlich altes Bild von mir. Ja, das ist uns aufgefallen. Schaut's euch an, wie viel Hals er da noch hatte. Ohne Scheiß. Das muss mindestens 10 Jahre alt sein, das Foto, wenn es langt. Das Gesicht noch nicht so verhärmt, wie es heute ist. Ungefähr 3 Kindskinne, ich weiß es nicht. Wenig Kinds, glaube ich. Weniger. Schön.
Das ist aus der Zeit, wo ich mit YouTube angefangen habe. Vermisse dich im Discord. Das wird leider auch noch eine ganze Weile dauern, bis ich wieder aktiv im Discord sein kann, da ich derzeit ja keine Wohnung und kein Haus besitze. Hä? Rainer, dir ist bewusst, dass man sich Discord auch aufs Handy laden kann. Also du kannst definitiv im Discord aktiv sein. Du brauchst bloß eine Internetverbindung. Und da du ja selber gesagt hast, dass du dir einen Vertrag geholt hast mit uneingeschränktem Datenvolumen, nehme ich doch stark an, dass du tatsächlich, das ist wieder saudumme Ausrede. Ich habe keinen Bock auf Discord, weil da gehen keine Barren herum und deswegen mache ich das nicht und dann suche ich mir irgendeine dumme Ausrede, warum. Fanservice, Rainer, Fanservice. Bin ich derzeit nicht in der Lage, groß im Discord zu sein. Dazu kommt, dass ich ja wie Lü Train kommt vorbei. ihr mittlerweile wisst, nicht mehr alleine auf Reisen bin, sondern auch noch meine Lebensgefährtin, meine Verlobte, meine Frau, wie auch immer, mit dabei. Ja, und weil Crack Pocahontas da neben dir sitzt, danke an Arnie, der mich dazu inspiriert hat, bist du nicht in der Lage, in Discord zu gehen. Einer sich in diesem Discord blicken zu lassen, gehört zu deinem Beruf als Profi-YouTuber. Das ist Arbeit, ne? Dabei ist. Deswegen ist es alles aktuell etwas schwierig. War der Heiratsantrag romantisch? Das ist alles sehr, sehr, sehr schwierig immer bei ihm. Es ist sehr schwierig. Der Heiratsantrag. Das Video war natürlich kein Heiratsantrag in diesem Nein. Echt? Das 5 Sekunden schwarz-weiß hingewichste Ding, wo ihr hier wie auf dem Bewerbungsfoto für hier armes Deutschland bei RTL 2 ausschaut, war kein ernst gemeinter. Oh. Reini. eigentliches Sinne. Ne? Das könnt ihr euch, denke ich, hoffentlich auch vorstellen. Letzten Endes ist es natürlich so, dass der Heiratsantrag in erster Linie ein Scherz war. Was die Sache mit dem Heiratsantrag angeht, ja natürlich im realen Leben dann stattfand, das ist etwas anderes. Hat er gesagt, der im realen Leben nicht stattfand oder der im realen Leben dann stattfand? Ich habe das jetzt nicht genau rausgehört. Aber hier, Heiratsantrag ist wahrscheinlich wieder Privatsache, ne? Das geht euch auch ehrlich gesagt gar nichts an und ich möchte auch ehrlich gesagt gar nicht wirklich darauf eingehen. Ja. Bum. Bum. Also er, das war wieder geil, er meddelt dieses Video da mit der hübschen jungen Frau, meddelt er raus mit diesem Antrag und dann wird er darauf angesprochen und dann heißt es, denn ist Privatsache etc. Also wie du es gerade willst. Gerade vorhin hast du sie wieder angesprochen, du hast sie in dieses Game mit reingezogen, du hast sie da vor die Kamera gezerrt. Im Übrigen, was viele auch im Game schon gesagt haben, der Beweis dafür ist, dass alle Freundinnen vorher erstunken und erlogen waren. Weil, er hat immer gesagt, ja, na, ich habe Freundinnen, mehrere oft schon, und aber die kann er nicht vor die Kamera holen wegen die Hater und weil er die beschützen will und bladibababum. Jetzt hat er das erste Mal eine echte sofort vor die Kamera damit. Da, schaut sie euch an, die gibt's wirklich. Und dann heißt es aber dann wieder, wenn ihn seine Fans fragen, ist jetzt Privatsache etc. Ich bin ein bisschen nervös heute. Es ist jetzt der erste Stream seit langem. Nein, du bist 10 Jahre Profi-YouTuber, da wirst du nicht nervös sein vor ein bisschen Streamen. Du bist ein bisschen nervös, weil du hoffst, weil du nicht weißt, ob mit dem Foto und ohne Ding und mit der schlechten Tonqualität trotzdem Barren reinkommen. Dann die beruhigen, Rainer. Bledeleid gibt's nur und vor allem bei dir und die schmeißen das Geld schon nur hinten nach. Ja, das mit der Hochzeit müssen wir noch gucken. Es ist jetzt nicht so, dass wir morgen heiraten. Wir haben schon vor, noch ein bisschen zu warten. Aber Nein! Die Mulle, die du erst vor kurzem kennengelernt hast, willst du nicht morgen heiraten. Herzlichen Glückwunsch, Rainer. Steht auf jeden Fall die Planung. Wenn wir überhaupt feiern und es nicht nur einfach stumpf durchziehen am
Ding. Wird's wohl. Ding. Gegenteil von Zeug. Was labert der da? Ob sie überhaupt feiern oder Ding oder durchziehen? Das ist doch wieder irgendein hohles Gelaber. So laufen. Das ist eine wirklich sehr kleine Hochzeit mit einem kleinen Rahmen mit vielleicht 5 bis 6 Freunden und das war's dann. Ja, Rainer, weil du nicht... Das sind dann 5 bis 6 von ihren Freunden, weil du hast nicht einen einzigen. Wer würde denn zu deiner Hochzeit kommen? Ha? Die Hater. Aber niemand sonst. Deiner Familie gehst du geschmeidig am Arsch vorbei. Die sind froh, wenn sie so wenig wie möglich von dir hören. Freunde hast du keine mehr. Die Hater und hier deine Crackmulle sind das Einzige, was hier noch gebliebene ist. Und wenn die noch 2, 3 Leute zusammenkratzen kann, hier am Bahnhof, dann wird das sicher eine schöne Feier bei euch. Im kleinen Rahmen. Also 5 bis 6 Freunde von meiner Seite, 5 bis 6 Freunde von ihrer Seite. Genau. Ist an der Geschichte mit dem Radfahrer was dran, Drache? Nein, an der Geschichte ist nichts dran. Und wenn ihr mal genau hinschaut. Rainer, ich weiß auch nicht, ob an der Geschichte mit dem Radfahrer was dran ist oder nicht. Bisher sind keine weiteren Beweise gekommen. Es kann gut sein, dass das irgendwie ein Märchen war. Zuzutrauen wäre es dir, dass du einen Radlfahrer mit dem Auto von der Straße drängst. Wie gesagt, ich hoffe, dass es nicht wahr ist, weil da wäre ansonsten jemand zu Schaden gekommen und dann dann artet es langsam aus. Das mit der Bank, ich weiß es nicht. Finde ich auch alles gar nicht so wichtig jetzt. Die Sachen, die nicht beweisbar sind oder wo man es halt jetzt noch nicht weiß, ob es richtig ist, darüber zu reden. Ich finde viel wichtiger. Hier die, hoffentlich kommt das noch, dein Ausraster da, wo du beim Fenster rein Gebrüll heult hast und dann versucht hast, auch wieder reinzugreifen und sowas. Das finde ich, weil das ist ja auf Video. Das finde ich viel interessanter. Ja? Wieder den Prügel angedroht hast und geläuterte Straftäter hier. Bewährung. An dem Video mit der angeblichen Bank, die ich über den Haufen gefahren habe, ist ebenfalls nichts dran. Wenn man sich das Video mal ganz genau anschaut, sieht man nämlich, dass der Shortcut, der als Bild gepostet wurde in der Telegram, und das Video, wo man das sieht, überhaupt nicht übereinstimmen. Das sieht man an den Grasbüscheln an der Bank und das sieht man auch auf der Höhe und alles. Das ist aber Rainer, so wie ich das gesehen habe, ich habe das jetzt nicht bis ins Kleinste analysiert, das Video, aber so wie ich das gesehen habe, bist du gegen die Bank gemeddelt. So wie die Bank ausschaut, wäre es darum nicht sonderlich schad gewesen sei, aber du bist gegen die Bank gemeddelt. Weißt du mal wieder, weil das Matt wieder bis an Unterkiefer hier gestanden ist und du schnell weg wolltest und dann posen, wie geil dein Auto ist. Hier Kavalierstart hinlegen und so. Das ist definitiv nicht echt. Sollte ich irgendwann Kinder bekommen oder sollten... Boah, bitte nicht, Rainer, bitte nicht. Denk da doch sowas. Ich hätte gedacht, das wäre vom Tisch. Du hast doch gesagt, vor nicht allzu langer Zeit, dass du das mit Kindern abgehakt hast. Lass das bleiben. Bitte. Die Evolution wird's dir danken. Besser gesagt, wir irgendwann Kinder bekommen, könnt ihr euch darauf verlassen, dass ihr keine Bilder sehen werdet, soweit ich das vermeiden kann. Spoiler-Alarm. Hallo, Rainer aus der Zukunft, der Kinder hat, wenn du das hier siehst. Ich call jetzt schon Bullshit, das wird sie nicht vermeiden lassen. Und du wirst es schaffen, deine Kinder zu leaken, und zwar 100%ig. Aber ich hoffe immer noch, dass es keine geben wird. Es wird mit Sicherheit die eine oder andere Information darüber geben. Vor allem, da man uns ja permanent auf Stuttgart verfolgt und Fotos macht von uns, wird man auch eine Schwangerschaft bei ihr ja auch definitiv nicht übersehen können. Rainer, hör auf, über sexuelle Themen zu reden. Aber sollte es dann soweit kommen, dann bildet Material vom Kind, versuche ich dann auf jeden Fall zu vermeiden. Da bin ich auch sehr streng. Also ich bin da, was sowas angeht, bin ich sehr stark gegen das Ganze. Weil ich finde, Leute, die mit ihren Kindern versuchen, Klicks und Videos und alles zu generieren, das finde ich ganz, ganz furchtbar. Okay, den Satz müssen wir uns definitiv merken. Ja? Den
glaube ich, kann man später irgendwann, sollten tatsächlich irgendwann einmal Kinder kommen, wird man das gegen ihn verwenden können. Nee, er findet es fürchterlich und widerlich, wenn Leute ihre Kinder da in ihre Social Media Influencer-Scheiße mit reinziehen. Das geht überhaupt nicht. Ich erinnere an meine Aussage von vor ein paar Minuten. Er hat immer gesagt, nee, Freundin, schau da, dass er irgendwie aus der Sache raushält. Ja, deswegen sieht man die nie vor der Kamera und sowas. Und die erste echte, die um die kommt, hier ist sie, da, die ist echt. Kein Ventil. Hier, die fasst mein Ding an. Call Bullshit. Kinderfotos werden ja sehr schnell, sehr gerne in irgendwelchen Pedoforen gepostet und das Ja, genau darum wird's gehen, Rainer. ist ja, mal abgesehen von allem anderen, was absolut gar nicht geht, ist das jetzt schon mal das Nächste. Ist deine Verlobte jünger oder älter als du? Ich glaube nicht, dass sich das etwas angeht. Nee, das ist Privatsache etc. Rainer, du kannst entweder deine Mulle aus der ganzen Geschichte komplett raushalten, oder du kannst sie mit reinnehmen in den ganzen Schmand, aber dann musst du halt auch mit Fragen von deiner Community rechnen, wie ob die jünger oder älter ist, oder wie ihr euch kennengelernt habt, oder bladibabibum. Ja? Du kannst nicht sagen, hier, da ist sie, und danach ist es aber jetzt eine Privatsache. Das geht nicht, Rainer. Das ist... Und noch dazu, hier, das sind deine Zahldullis. Das sind deine Fans, die schauen sich deinen Content an, der sonst nicht sonderlich interessant ist, weil sie dein Leben mitverfolgen wollen. Natürlich fragen die dich sowas. Aber dann gleich wieder übers Maul fahren. Also das geht überhaupt nichts an. Darf man fragen, was das Nein, darf man wahrscheinlich auch nicht. Gewicht macht? Hast du noch mehr abgenommen? Also jetzt kommt entweder ein, das geht dir nichts an, oder ein Ich habe ja jetzt unterwegs keine Waage dabei, aber ich Woher willst du dann wissen, dass du 8 Kilo abgenommen hast? bewege mich mittlerweile sehr viel, ich laufe sehr viel rum. Ich bin auch natürlich immer sehr viel damit beschäftigt. Döner zu fressen und Subway zu fressen und zu fressen und zu fressen und zu fressen. Deswegen hast du Squeeze abgenommen. Einer Laber kann schmarren. Du hast vor kurzem gesagt, du hättest 8 Kilo abgenommen durch die ganze Rumreiserei. Ja, in deinem komischen Community-Post Bullshit da. Jetzt sagst du, ja, kann ich da gar nicht sagen, weil ich habe keine Waage nicht dabei. Jetzt heißt aber, ich bewege mich sehr viel. An Scheiß bewegst du dich. Wir haben gesehen, wie du dich bewegst. Deine Drache läuft Videos da, war 100 Meter einen Feldweg runter und dann komplett irgendwie am Ende mit Pausen dazwischen irgendwie noch zurück zum Ranger gemeddelt und dann am Schnauben gewesen wie alte Dampflok. Ein Scheiß und am Abend dann wieder irgendwie 3 Döner gefressen. Nix hast du abgenommen, gar nix. Hotel rauf, Hotel runter mit meinen Koffern. Nicht jedes Hotel hat einen Aufzug. Ja, also in dem ich jetzt bin, habe ich jetzt Glück. Hier in der Gegend gibt es auch sehr viele teure Hotels, die halt Aufzüge haben. Da habe ich jetzt Glück und da kann ich dann auch wenigstens mit dem Aufzug rauf und runter. So, Ja, das wäre vielleicht eine schlauere Idee, trotz Aufzug die Treppe zu nehmen, Rainer. Weil dann bewegst du dich nämlich wirklich. Wie er sich innerhalb von kürzester Zeit jetzt wieder versprochen hat. Jetzt labert er, ja, er hat sich so viel bewegt und dann rauf und runter im Hotel und Koffer tragen, weil das ja fürchterliches Workout ist. Aber Rainer, wenn du doch sagst, du willst dich mehr bewegen und abnehmen, dann sag doch nicht, ja, aber Glück, hier ist ein Aufzug, da muss ich nicht die Treppe nehmen. Nimm die Treppe. Nimm dir vielleicht auch etwas Zeit für die Treppe. Du hast sie, weil du arbeitslos bist. Treppe rauf, Treppe runter, Treppe rauf, Treppe runter. Jedes Mal. Nee. Aufzug. Wie bezahlst du eigentlich den ganzen Sprit, den der Ranger frisst? Ja, mit dem Scheiß, den ihr ihm in den Rachen werft. Damit bezahlt er das. Wie soll ich denn schon bezahlen? Mit Geld natürlich. Ja, Rainer. Ganz ehrlich. Fanservice, Rainer. Fanservice. Hier, Streamer, stellt mir keine Fragen, gebt mir einfach euer Geld. Ja? Und dann immer diese patzigen Antworten. Ja, wie sollen schon bezahlen? Mit Geld halt.
Dann willst du ihm schon wieder eine aufbetonieren einfach. So, lass dich nicht runterkriegen. Ich finde es immer lustig, bei uns heißt es runterziehen oder unterkriegen. Nach Thüringen. Rainer, du bist der Letzte. Aber der allerletzte, der irgendjemanden irgendwas vorlabern sollte darüber, ob irgendjemand ein Sprichwort verhunzt hat. Ja? Alle Waffeln an der Latte und den ganzen Scheißdreck. Ja? Du bist derjenige, der jedes Sprichwort in der deutschen Sprache schon 50 Mal vergewaltigt hat. Heut dei Fotzen. Thüringen ist wirklich schön hier. Aktuell bin ich sogar an der Grenze von Thüringen, also von daher ist es gar nicht so schlimm für mich gerade. Egal wo ich hingehe, egal was ich mache, egal wen ich sehe, egal wen ich treffe, die Ecke, in der ich lebe, hat mir wirklich bisher am besten gefallen. Hast du schon mal Rainer, du lebst in keiner Ecke, du lebst auf der Straße, nö. Kraftsport probiert? Ich habe mal eine Zeit lang auch ein bisschen in die Richtung gedacht, ja, aber ich bin eigentlich nie so der Kraftsporttyp gewesen. Weil du keine Kraft hast, Rainer. Was auch komisch ist, aber es ist so. Normalerweise sind ja so stark übergewichtige Menschen wie du, haben ja normal wenigstens eine Kraft, weil sie ja ihre Massen noch in der Gegend rumbewegen müssen. Aber wie wir gesehen haben, wo du dem einen Besucher, der da die Hand am Zauntor hatte, auf die Hand gehauen hast, das hat den überhaupt nicht interessiert. Von meinem körperlichen Aussehen und von meiner körperlichen Statur her würde ich da wahrscheinlich gut reinpassen. Nein, Rainer. Von deinem körperlichen Aussehen, deiner körperlichen Statur passt du ins Elefantenhaus im Zoo, aber sonst nirgendwo hin. Aber ich muss sagen, Kraftsport ist oft, nicht immer, nicht bei allen, nicht bei jedem, aber oft immer so, wer hat die dicksten Muskeln. Und Ja, das ist Kraftsport, Rainer. Da geht es um Muskelaufbau. Das hast du richtig erkannt. Wohingegen bei Eiskunstlauf geht es ums Eislaufen und beim Fußball geht es ums Fußballspielen, Rainer. Haben wir noch ein paar offensichtliche Sachen, die wir rausmeddeln können? das gefällt mir nicht. So, ich bin jemand, der gerne rumprallt. Okay, jetzt hat er mich. Jetzt hat er mich. Ich bin niemand, der gerne rumprahlt. Hier, schaut euch mein Auto an, das ist so ein Monster, das ist hier Wildtrack-Variante, schaut es euch an, da blau ist das geil hin und her. Oh, meine VR-Brille, schaut es euch an, das ist die teuerste auf dem Markt, schaut es euch an, hier, ich habe mit einem neuen Ding gekauft, das ist total geil, hier und das und bla bla bla. Hier, alles neu, das gekauft, hier, das habe ich alles, bla bla bla, hier ist meine Mulle, ich bin aber niemand, der gerne prahlt. Alter, halt dein Maul. Um das mal als Missverständnis aus der Welt zu räumen. Also passt mal auf. Viele glauben, wieso zieht er denn jetzt seine Frau, seine Verlobte, seine Freundin, wie auch immer, wieder mit in diese Scheiße rein von Das ist richtig. Das ist richtig. Das ist eine Sache, die sich viele den fragen. Hatern. Ich möchte auch gar nicht über die Hater reden. Ich möchte. Mich wundert's, ne? Mich wundert's, dass das Wort Hater erst nach 5,5 Minuten gefallen ist. Aber er will nicht über die Hater reden. Wollen wir wetten, dass er gleich über die Hater redet? Ich glaube ja schon. Nur kurz das erklären. Ich habe überhaupt nichts in irgendwann reingezogen. Irgendwie, irgendwo, irgendwann. Nein, du hast die nicht damit reingezogen. Nein, du hast die für einen April-Scherz vor die Kamera gezogen. Es ist tatsächlich so, dass die Hater. Ich habe von meinem Auto extra die Kennzeichen weggemacht, dass ich bei ihr vor der Tür stand. Ja, das war eine sauschlaue Idee, Rainer. Das war eine sauschlaue Idee, das Kennzeichen. Ich habe extra das Kennzeichen weggemacht. Das ist wie wenn ihr an meinem Haus die vorne die Nummer wegmacht. Die Hausnummer. Es bleibt trotzdem mein Haus und Leute, die hier schon mal waren, die das Haus schon mal gesehen haben, die gehen da vorbei und sagen, das ist am Kasper sein Haus. Und du hast eins der auffälligsten Autos auf der Welt. Klar, es gibt viele Ford Ranger, aber in dem Blau dann auch noch mit der Wildtrack-Variante. Meinst du, das interessiert irgendjemand, ob da hinten das Nummernschild abgeschraubt hast? Vor allem, weil du vorne ja in der Scheibe deine Umweltplakette neibappen musst und da steht ja auch dein Kennzeichen drauf, du Trollo. Dann hätte vielleicht über die Scheibe vorne auch noch was drüber gelegt.
Ich hatte nur diese Ich hätte halt vor allem vielleicht ein anderes Kennzeichen hingeschraubt oder was weiß ich, weil, ist mal ganz ehrlich, dass da, wenn da so ein blauer Ford Ranger steht und das Kennzeichen ist abgeschraubt, dann schauen die Leute noch eher hin. Weil es halt verdächtig ist, weil niemand schraubt abends, wenn er sein Auto in Einfahrt gefahren hat, schraubt abends dann die Nummernschilder runter und damit das dann in der Früh wieder vor ihm in die Arbeit fahren wieder hinschraubt. Das macht kein Mensch. beknackte Umweltplakette vergessen, auf der ja auch das Kennzeichen steht. Tada! Ziemlich ärgerlich, weil irgendein Hater auf das Grundstück gegangen ist und dann da Zeug. das Kennzeichen von der Umweltplakette fotografiert hat und es dann veröffentlicht hat. Ein Cookie-Clicker spielen. So. Und innerhalb von 12 Stunden wurden wir da entdeckt, wurden da fotografiert, wurden da Videos gemacht und wurden wir im Prinzip von da verjagt. Das war noch bevor ich das Video gemacht habe. Das Video hatten wir am nächsten Tag gemacht, am Abend oder am Mittag des nächsten Tages in einem Hotel, etwa 200 Kilometer entfernt. Aber Rainer hätte gedacht, im Hotel kannst du nicht filmen. Aber jetzt hast du das Video doch in einem Hotel gemacht. Ja, was denn jetzt? Weil es letzten Endes einfach Letzten so war, dass halt einfach von ihr alles geleakt wurde zu dem Zeitpunkt. Kurz gesagt, ich habe sie überhaupt nicht in die Öffentlichkeit gezogen. Es ist wie üblich und wie so oft, die Hater zeigen immer wieder aufs Neue. Nee, Rainer, du willst doch nicht über die Hater reden. Das hast du doch gerade vorhin noch gesagt. Jetzt redet er schon wieder über die Hater. Das ist wieder ein Klassiker. Ich will jetzt überhaupt nicht über die Hater reden, aber die Hater. Und ja, Rainer, dass die dich erst gefunden haben und du dann das Video hochgeladen hast, oder ob es andersrum war, ist ja vollkommen irrelevant. Es ist auch vollkommen irrelevant. Du kannst zum Beispiel, das ist, ja, du könntest zum Beispiel dann sagen, okay, die Leute versuchen die zu leaken und sowas, aber ich ziehe sie trotzdem nicht in meine Videos und meinen ganzen Gedöns mit rein. Dann hast du eine viel stärkere Argumentationsgrundlage, wenn es darum geht, dass die in Ruhe gelassen wird. Weil niemand, also die meisten Leute können nachvollziehen, so wenn du sagst, okay, nee, ich will da nicht, dass die in die Öffentlichkeit gezogen wird, dass du sie dann raushältst aus deinem Content, aber wenn du sie dann trotzdem noch nimmst, jetzt ist eh schon wurscht, das kann ich vor die Kamera stellen. Es ist wieder, wie es vorher war. Du provozierst, du spielst doch das Spiel mit. Du brauchst dich nicht über die Hater beschweren, wenn du jedes Mal mitspielst. Dass sie nicht in der Lage sind, vernünftig zu denken und vernünftig zu handeln. Gehen sie lieber. Ja, Rainer. Das vernünftig denken und vernünftig handeln, da brauchst du gerade reden. Oh, ich habe jetzt ein paar Mark 50 für meine alte Schimmelbude gekriegt. Kaufen wir erst einmal einen Ford Ranger für 40.000 Eier. Vernünftiges Handeln, Rainer. Wenn du Ahnung vom vernünftigen Denken, vernünftigen Handeln hättest, dann hättest du deinen Kanal vor 10 Jahren zugemacht. Lieber her und randalieren und bauen Scheiße und fangen an, wieder mal Leute in Sachen mit hineinzuziehen, ja, die für sie halt von Vorteil sind. Rainer, du hast sie in dein Video gepackt. Gleichzeitig aber halt für andere von Nachteil sind. Und du hast auch hier in der Scheiße schon wieder gelabert über sie. Meine Freundin hat jetzt einiges an Problemen. Also nicht meine Freundin, mittlerweile ist es ja meine Freundin, also meine Verlobte. Ja, Rainer, auch das unnötige Aussage, ja, weil sie ja beides ist. Also jeder Mensch, der eine Verlobte hat, diese Verlobte ist natürlich auch seine Freundin, solange bis sie heiraten, weil dann ist es seine Frau. Aber auch seine Frau kann theoretisch seine Freundin sein. Also, du weißt, was ich meine. Aber das Ganze funktioniert halt so einfach nicht. Okay, das ist zum Beispiel das nächste. Der Ditro, der muss jetzt auch hier gleich wieder provozieren. Nein, du musst provozieren. Du bist doch derjenige, der vorher die Leute blöd angelabert hat für ganz normale Fragen, die sie gestellt haben. Und jetzt wird der Bannhammer gezückt. Ich verstehe nicht, was das soll.
Zumal die Aussage völliger Blödsinn ist, weil ich meine erste Freundin bereits mit 27 hatte. Der Lülü-Alarm ist schon wieder losgegangen. Ich glaube, hier ist gerade lügenhafter geworden im Raum. Rainer, wir wissen. Ja, meine erste Freundin hatte ich mit 23, mit 27, es ist alles erstunken und erlogen. Wenn es die damals gegeben hätte, hättest du sie vor die Kamera gezogen. Wenn es die gegeben hätte, hätte es auch irgendwer mitbekommen, ohne dass du sie vor die Kamera ziehst. Die Leute wüssten es. Ja, ich war ein Spätzünder. Rainer, du warst der saubere Spätzünder. Du bist 32 und jetzt hat das erste Mal eine andere Frau irgendwie angefasst. Süß, wie lange seid ihr schon zusammen? Wir sind jetzt seit einem Jahr zusammen, also etwas mehr als einem Jahr. Auch da call ich Bullshit. Seit einem Jahr zusammen. Rainer, denk doch wenigstens 5 Minuten nach, bevor du Lüge. Das ist jetzt wieder so ein Ding, das lügt er sich jetzt wieder zusammen, weil er dann sagen kann, haha, die blöden Hater, die haben das ein Jahr lang gar nicht checkt, dass wir zusammen sind. Und weil er natürlich weiß, dass hier der Mulle einen Antrag machen, ein paar Wochen nachdem er es ja kennengelernt hat, irgendwie eine saudumme Idee ist. Man hat ja auch zum Beispiel gesehen, wie es bei der Situation aussah mit der Freundin, als ihr Standort bekannt gegeben wurde im Netz. Es hat keine Stunde gedauert, bis die ersten Hater? Red nicht über die Hater. Pizzalieferungen angekommen. Kreide doch! Pizza für Lau! Es wurden direkt Pizzas zu ihr bestellt, was bedeutet nicht die Hater, was bedeutet nicht wir, ist. Okay, eine Sekunde. Du kannst rein. Ich möchte hier auch gleich mit einem Gerücht aufräumen, was aktuell durch die ganzen Telegram-Gruppen geht. Nein, sie hält mich nicht davon ab, Videos und Streams zu machen. Nein, aber sie führt da Regie. Es ist schon sehr komisch, dass in dem Moment, wo die auftaucht, dein nächster Vlog auf einmal bloß nur 3 Minuten gedauert hat. Und immer dann, wenn du an einen Punkt gekommen bist, wo wir alle wissen, jetzt rantet er gleich wieder, ein Schnitt kam. Das hat es nämlich davor sehr, sehr, sehr lange nicht gegeben, dass überhaupt geschnitten wurde. Und noch dazu hier seine Lüge von wegen der, sie sind seit einem Jahr zusammen, ist halt auch wieder allein schon dadurch widerlegt worden, weil er ja seine komische ich bin selber gerade wieder, aber wird nicht rausgeschnitten, One-Take oder gar nichts. Ja, seine Reisestaffel da gemacht hat, ohne dass er zu ihr gefahren wäre. Also da könnte er jetzt wieder sagen, ja nee, damit, weil die waren ja mal alle auf den Fersen und so und damit die, aber da wäre doch, also ganz ehrlich, wenn ich da aus meiner Bude raus bin, das Haus verkauft habe, wäre doch das erstlogischste eigentlich nicht ins Hotel nach Frankfurt zu fahren, sondern halt zur Freundin, wenn man da schon eine gehabt hätte, oder? Ich glaube, wir haben ja immer vermutet, sein Anwalt hätte ihn davon abgehalten, irgendwie die 1,5 Wochen vor der Verhandlung Videos und Streams zu machen. Ich glaube, da hat er die kennengelernt. Erzähle ich aber auch in meinem Video, das heute noch kommen soll. Ich sage bewusst soll, weil ich genau weiß, es geht bestimmt wieder schief. So. Ja, ganz viel arbeiten muss, kommst du nicht dazu, dass du ein Video machst. War ich jetzt stehen geblieben. Sie legt mich ab. Also, alles gut. Ja, und auch da, sie ist im Raum, du bringst jetzt wieder den Fokus auf sie. Haha, meine Freundin lenkt mich ab. Hahaha, diesmal gibt es wirklich. Das Kissen habe ich nicht selber geworfen. Ladidadida. Und lass sie halt dann raus, wenn du willst, dass sie rausgehalten wird. Jetzt hört man sie im Hintergrund kichern. Du lenkst dir den Fokus auf sie. Lass es doch. Sag doch, hey Schatz, ich mache jetzt mal einen Stream, der dauert eine Stunde. Solange gehe ich hier in den Nebenraum und fertig.
Aber die Hater ziehen sie wieder in alles mit rein. Nee, also wie gesagt, in den Streams und Videos, sie hält mich nicht davon ab. Das ist Blödsinn. Sie schmeißt mir gerade Küsschen zu. So, Cashier Cat ist die Katze von Alice im Wunderland. Ach, die Grinsekatze. Wie wird denn Grinsen auf Englisch ausgesprochen? Grinsen, Englisch. Grin heißt Grinsen auf Englisch, okay? Also Grin Cat, oder wie? Hat der Ranger Schaden genommen, als du die Hater verfolgt haben? Als Was? dich die Hater verfolgt haben? Nö, hat er nicht. Nee, der Ranger hat Schaden genommen, weil Rainer ihn gefahren hat. Habt ihr das Bild gesehen, wo der im Ranger saß? Und das ist ein Geländewagen, das ist ein großer, schwerer Geländewagen, der hat stabile Stoßdämpfer. Rainer sitzt drin und das komplette Ding neigt links 10 cm runter. Das kannst du dir nicht ausdenken. Und da wundert er sich, dass sein Audi A4 einen Arsch hochgemacht hat. Ja, er hat hinten eine kleine Macke. Das war aber eigentlich einfach nur meine eigene Dummheit. Du Weil du gegen die Parkbank gemettelt bist. wirkst so ausgeglichen. Hast du noch Wutanfälle oder hattest du die sowieso nur wegen den Hatern? Okay, da hat jemand das Video nicht gesehen, wo er auf der Straße, am Straßenrand bei den Leuten ins Fenster reingemettelt hat. Die Wutanfälle waren immer nur wegen den Hatern, beziehungsweise sind immer nur in Situationen mit den Hatern entstanden. Meine Freundin hat auch, glaube ich, noch keinen Wutanfall von mir mitbekommen, außer die sie im Internet gesehen hat. Sie nickt beziehungsweise schüttelt den Kopf. Also, ja, sie gibt. Sie nickt beziehungsweise schüttelt den Kopf. Ja, was jetzt, Rainer? Und Scheiß. Ich warte drauf. Der kriegt die noch zu einer Haterin gemacht. Gibt mir recht. So. Oh Mann, die blöde Lieferung. Süß, ihr beiden zusammen. Dankeschön. Grüße an euch beide. Also auch Grüße an dich. Bleibt stark. Ja, es ist immer noch wie ein kleines Kind. Schaut's mir an, ich habe Freundin. Aber ich will nicht, dass ihr die hier mit reinzieht. Aber ich hab sie und da ist sie und jetzt rede ich wieder mit ihr. Hihihihi. Lasst euch nicht ärgern. Genau. Aber alles gut, machen wir. Und schaffen tun wir das natürlich auch. Als Team sind wir sowieso stärker. Ich bin ja schon alleine unbesiegbar gewesen. Zu zweit sind wir noch unbesiegbarer. Auch den Satz schreibt's euch bitte auf. Ich glaube, auch den kann man in Bälde nochmal vorlegen. Und fragen, was er dann dazu zu sagen hat. Aber dann wird der Bannhammer geschwungen, ne? Vorher hat man sich mit dem Berg angelegt, jetzt ist es der ganze Planet. Nee, wir haben sie gesehen, so fett ist sie nicht. Tragt ihr Verlobungsringe? Bei ihr ist es ein Verlobungsring und bei ihm ist es irgendwie so ein Ring aus dem Radlager von einem Auto, weil es das einzige ist, was da drüber passt. Über die kreisligen Speckfinger. Normalerweise trägt der Verlobungsring ja sowieso nur die Frau, nicht der Mann. Das ist schon mal das Erste. Der Verlobungsring ist auch der Ring, der normalerweise 3 Monatsgehälter kosten dürfte. Ja, das ist aber auch Bullshit. Das ist dieses aus Amerika rübergemettelte Ding. Ja, hier der Verlobungsring, der muss 3 Monatsgehälter kosten, weil ansonsten zählt die Verlobung nix oder sowas. Das ist alles hier von der Juwelierindustrie praktisch vorgelogener Scheiß, wie er tatsächlich so dämlich ist und 3 Monatsgehälter für einen Verlobungsring rausmettelt. Dem ist dann aber auch nicht mehr zu helfen. Das ist in meinem Fall ziemlich hoch. So 22-fach Karat oder so ähnlich. Oder ist es 22-fach hoch? Ich weiß es gar nicht. Egal. Was laberst? 22-fach Karat. Was labert der? 3 Monatsgehälter, das ist bei mir immer sehr, sehr hoch. Da wird schon wieder geflext mit seinem großen YouTuber-Einkommen, aber er ist ja niemand, der gerne prahlt, wie wir gerade vorhin gehört haben. Seid ihr zu Hause oder unterwegs? Also Hotel oder Roadtrip oder so? Das haben wir vorhin schon gesagt, dass wir im Hotel sind. Also ich hatte ja schon gesagt, dass ich in der Nähe von Thüringen
Ta-da-da-da. Eben. In der Nähe von Thüringen könnt ihr überall um Thüringen rum sein. Von daher, sucht mal, meine lieben Haterchen. Sucht mal. Auch da wieder. Er will seinen Content ändern und er will sich nicht mehr mit den Hatern beschäftigen und er provoziert ja nie und er hatte da überhaupt gar keine Schuld daran, dass das so weit gekommen ist und dann, ja, ich bin hier irgendwo an der Grenze von Thüringen. Sucht mich. Los, findet mich doch. Macht doch. Aber er provoziert nicht. Alter, ich könnte ihn. Hey, pass auf meinen Bär auf. Den hast du gerade den Arm abgedrückt. Das ist mein Bär im Arm, mein Kuschelviech. Mag deine Frau dich mit oder ohne Bart lieber? Sie sagt beides. Hast du vor, dich... Ja, ui, das ist cringe, das ist unfassbar. Merkt er das eigentlich? Merkt er es? Ja, ich bin niemand, der gerne prahlt. Aber 3 Monatsgehälter sind bei mir ganz schön viel. Ich will meine Frau, Freundin, Verlobte, was auch immer hier, ich will nicht, dass die hier mit reingezogen wird. Aber da ist sie, da. Jetzt macht sie dies, jetzt sagt sie das. in Zukunft wieder zu schminken? Ehrlich gesagt glaube ich, dass eher sie mich schminken wird, wenn dann. Und dann habe ich wohl die richtige Arschkarte, weil dann werde ich ja wohl gleich auftauchen wie Alice Cooper oder so Ende. Sie lacht sich schon den Arsch ab. Ach, Schmusi. Nee, dann siehst du aus wie Marilyn Monroe in Fett und Greislich. Richtig, ja. So. Was macht ihr heute noch? Hatten wir schon? Also wir wissen es noch nicht. Wobei ich weiß schon, was ich vorhabe. Bumsen. Ich bin müde. Ob ich es dann noch schaffe, weiß ich aber auch nicht. Sie reibt ihn mit 3 Dönern und 2 Subway-Sandwiches ein. Als Vorspiel. Und danach lutscht sie in die Chipotle-Soße vom Fungus. Sorry für das Bild. Was machst du denn hinten schon wieder so fies? Ah ja, so. Sie veräugt mich hier gerade. Grüße an Frau. Kuschel sie ist auch großer Fan von Drache. Von Drachen. Eine Sekunde. So. Da bin ich wieder. Ich habe sie gekuschelt. Ui. Was machst du da? Ich bin immer noch nicht sicher, was die Alte mit ihm will. Da muss irgendwas dahinter sein. Also ich bezweifle doch sehr stark, dass sie gesagt haben, der Rainer, der hat dann so einen schönen Charakter und das ist ein wunderschöner Mensch. Ja, der macht da Geräusche wie jemand, der gerade im Treibsand ersäuft, jedes Mal, wenn er aufsteht oder sich hinsetzt, aber mei, das ist so ein schöner Mann mit seine schimmligen, verpilzten Zerchennägeln, seine Fettschwarten an die Füße, mit denen er in Schuhe nicht mehr reinkommt und seinem Eiterbeulen verseuchten Gesicht und dem Gestank in Ding. Sorry. Der so fett ist, dass er sich einen Arsch nicht mehr abwischen kann. Mei, ist das ein schöner Mann. Den will er unbedingt sofort heiraten. Andere Sache, die mir gerade einfällt. War nicht dieser Discord-Leak, wo er sich beschwert hat drüber, hier in der Demon League, wo er sich drüber beschwert hat, dass hier in seinem Revier gewildert wird, weil er von irgendeiner Mulle auf dem Discord was wollte. Das ist doch noch kein Jahr her. So viel zum Thema, wir sind seit einem Jahr zusammen. Also entweder, weil da wird er wieder sagen, eine offene Beziehung. Sie teilt gerne ihren Rainer mit allen anderen Frauen auf der Welt. Aber da hat er doch gesagt, ja, er ist so alleine und er hat so keine Chance, Frauen kennenzulernen, außer auf seinem Discord und hier findet es nicht gut, dass ihm da jemand in die Parade fährt und ladidadidadida. Das ist noch kein Jahr her, also da schon mal. Lülülülülü. Die Frau macht die ganz merkwürdige Sachen gerade. Mhm. Die lässt sich mit dir in der Öffentlichkeit blicken. Das ist die merkwürdigste Sache. Das ist die Hilfe, Schatz. Also seid ihr in einer offenen Verlobung. Offenen Verlobung? Sie zeigt mir gerade einen Vogel. Also tippe ich mal auf Nein. Du hattest ja noch letztens nach Mitreisenden gesucht.
Ja, da habe ich auch einen schönen Einlauf dafür gekriegt. Ich bin jetzt mal Nee, da gab's die noch gar nicht. Das ist der Punkt. ganz fies und ganz unverschämt und bin ganz geldgierig und mache euch einfach mal kurz Werbung rein. Fragen Ausnahmsweise sind wir geldgierig und macht Werbung rein. wegen der Mitgliedschaft, weil ohne Content bringt es ja nicht viel. Das Met-Meter steigt, glaube ich, jetzt gleich. Also mir bringt es natürlich schon was, weil ihr mich Alter, was für ein... Was für ein... Ich will es nicht sagen. Ja, ich habe zwar keinen Content gemacht, aber er hat trotzdem bezahlt. Mir bringt das schon was. Hahaha. Und das war jetzt kein Scherz. So denkt er wirklich. Er verkauft es jetzt wieder als Scherz, aber das ist sein Gedankengang. Solange die Leute fleißig weiter zahlen, muss ich denen ja auch nichts bieten. damit unterstützt. Aber man muss jetzt auch dazu sagen, es ist mir natürlich klar, dass aktuell schwierig ist. Ich werde versuchen, wieder. Schwierig. Ganz schwierig. Du, es gibt andere YouTuber, die reisen und dann ihre Arbeit aus dem Hotel machen. Die haben extra Koffer dabei, wo ihr ganzes Equipment drin ist, das sie brauchen. Je nachdem, ob sie mit Bild oder ohne Bild, dann die Kameras, ein bisschen was zum Ausleuchten. Das ist dann zwar nicht so gut wie daheim, aber die nehmen das mit. Die machen dann ihre Videos unterwegs und dann werden die am Abend im Hotel bearbeitet und dann werden die übers Hotel WLAN hochgeladen und dann geht es am nächsten Tag weiter. Das ist harte Arbeit, aber das ist dir ja zu dämlich. Ja, du könntest ja theoretisch irgendwie dein Equipment mitnehmen, deine Kamera dann da aufstellen, da deine Streamende machen. Ganz zu schweigen davon, ich weiß nicht, du hast dir einen nagelneuen Laptop gekauft. Deiner Aussage nach ist der kaputt schon seit einem Monat. Warum hast du den nicht eingeschickt? Sagen hier, ich habe einen nagelneuen Laptop gekauft, jetzt ist er kaputt. Einschicken, neuen kriegen, weiter streamen. Oder mit deinen zigtausend Euro, die du ja jeden Monat verdienst, dir irgendwas, einen neuen Laptop holen, muss jetzt vielleicht kein Gaming-Laptop sein, irgendwas, womit du dann deine Arbeit machen kannst. So wie es jeder normale YouTuber machen würde. Ich gucke mir einen YouTuber an, das ist ein Engländer, der macht so Food Challenges. Der fliegt regelmäßig in die USA, nimmt sein ganzes Zeug in den Koffer rein, fliegt darüber, nimmt seine Videos auf, bearbeitet die abends im Hotel, lädt die übers Hotel WLAN hoch und weiter geht es. Warum kannst du das nicht? Regelmäßig jetzt streamen. Wenn ich es jetzt so mache wie hier, kann ich ja auch regelmäßig streamen. Ich werde auch, denke ich mal, schauen, dass ich die nächsten 2 Wochen öfter mal streame. Sie bricht gerade ab wegen irgendwas, keine Ahnung, was für los ist. Ja, weil du wieder Scheiße laberst, Rainer. Ich tippe mal auf irgendeine Telegram-Gruppe. Nicht? Ach, auf meinen Stream. Ah ja, sie spielen nicht das wieder in meinem Stream fest. Während ich live bin. Nicht mal 5 Meter von ihr entfernt. Wohin geht es? In die Flitterwochen. Oh, wo willst du hin, Schatz? Haben wir noch gar nicht drüber geredet. Flitterwochen? Zum Altschauerberg 8. Die Reeperbahn? Willst du zur Reeperbahn? Ja, dann gehen wir doch zur Reeperbahn, wenn wir die Flitterwochen haben. Oh Mann, Rainer. Das will ich sehen. Ihr beide Flitterwochen auf der Reeperbahn. Kocht deine Freundin für dich? Nö. Nicht wirklich. Ja, nee, weil gekocht wird er nicht. Die geht halt zum Dönermann und holt irgendwie 5 Döner und die wirft sie dir ins offene Maul. Wie so einem Nilpferd bei der Fütterung. Ich muss immer die Reste aus dem Topf platzen, wenn sie fertig ist. Deswegen nehme ich auch immer mehr ab. Auf der anderen Seite ist es natürlich ziemlich geil. Natürlich kocht sie auch für mich, alles klar. Logisch. Aber ich koche auch für sie. Boah, dass sie dann noch nicht Reis ausgenommen hat. Ihr habt seine Kochvideos gesehen.
hier der Wursteintopf oder der Salat mit Wurst und Fischfilet. Oh, er kocht für sie, dann streicht er wieder eine Scheibe Brot mit Salz, Butter. Schatz, ich hab was Besonderes für dich. Alles Gute zum Geburtstag. Hier Scheibe Brot mit Butter und Salz. Ich möchte mal dazu kommen, dass ich koche, wenn sie mich in die Küche lässt. In die Küche lässt. Verwirrte Blicke. Grüße an die nette Dame im Hintergrund. Passt auf dich auf, Drache. Schatz, ich soll sagen, dass du wunderschön bist, dass du ein absoluter Engel bist. Und ich soll sagen, dass die Leute dich alle grüßen und dich lieben und sich freuen darauf, noch mehr mit mir zu erleben. Ja, ich lese zwischen den Zeilen. Die kannst du dir gar nicht sehen. Ich hab doch ein ganz anderes Overlay wie du. Kannst du doch gar nicht sehen hier. Schöne Grüße zurück, sagt sie. Rainer, du kannst nicht einmal auf den Zeilen lesen, geschweige denn zwischen den Zeilen. Das. Und trotzdem stimmt es, was ich gesagt habe. Also muss ich heute Abend nicht auf der Couch schlafen. Ah, Rainer, die Couch hält dich auch gar nicht aus. schön den Kopf, das ist schön. Ja, ich darf endlich mit meiner Frau im Bett liegen. Hey Schatz, was machst du da? Ah, das kitzelt. Was machst du da? Ah. Oh Gott, wie geht's aussieht. Oh, ich krieg grad Gänsehaut vor Ekel. Sie macht hier wieder Blödsinn. Sie hat mir jetzt ihre Haare über den Kopf gestülpt und hat mir ein Foto davon gemacht. Oh Gott, wie das aussieht. Müsste ich fast nicht. Aber er will nicht, dass sie da mit reingezogen wird. Müsste ich fast auf TikTok hochladen, das Bild. Ja, lad auf TikTok hoch das Bild. Aber pass auf, dass du sie dabei nicht mit ins Game ziehst. Ich freue mich für dich und deine Schnuckelputz. Was? Schnuckelputz. Ey, das ist Schmusi, ja? Schatz, jetzt habe ich ein Haar von dir hier. Aber was zur Hölle? Was? Am Arsch? Jetzt habe ich ihre Haare in meinen Haaren. Schlimm genug, dass ich die Dusche voll habe. Scheiße, wenn sie die Dusche voll hat, da läuft die Kacke vom Kackduschen dann nicht so gut ab. Meine Haare, was zur Hölle? Smaug, die Aussage ist ein bisschen komisch. Wer hat große Brüste, du und deine Freundin? Ich nehme mal an, dass die Frage war, wer hat größere Brüste, du oder deine Freundin? Hat er wieder großartig vorgelesen. Mähne wie auf dem Bild ist besser als Wikingerzopf. Wer ist denn mit dem Bild hier? Wie viele Zähne er damals noch hatte. Das oh ja, das schaut aus. Das schaut aus. Leck mich am Arsch. Boah. Das sah doch immer halbwegs gut aus. War voll ungewohnt mit den schönen glatten Haaren. Gut, Leute, ihr habt jetzt noch 5 Minuten länger bekommen, wie ihr wolltet. Ich danke euch Was für ein Service, Rainer. fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Stream, beim nächsten Video, beim nächsten Gedöns mit dabei. Ding. Zeug. Ist das Photoshop? Nee, das ist tatsächlich, so habe ich ausgesehen, wenn ich die Haare geglättet hatte. Alles gut. So, also bis zum nächsten Mal. Euer Drache, haut rein und tschüss. Tja. Haben wir es geschafft. 16 Minuten Video, knappe Stunde reagiert. Ihr kennt mich. Ja, das ist, der Mann ist seine eigene Parodie. Wir fassen zusammen. Er prahlt nicht gerne, dann prahlt er doch. Hier, 3 Monatsgelder ist bei mir richtig viel. Und hier ist meine Mulle. Die will ich nicht, dass ins Game reingezogen ist, aber hier ist sie und die gibt's wirklich. Und die fasst mich auch tatsächlich an. Aber die Hater ziehen die hier mit ins Game, das ist nicht in Ordnung, aber hier ist sie. Gerade macht sie dieses und jenes und sagt das und das.
Und er will nicht über die Hater reden, aber die Hater. Oh, Mann. Na gut, Leute. In diesem Sinne, ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Mettelt nicht zu hart. Und ich bin gespannt, was da als nächstes kommt. Metal off.